Merci, Raphael, fürs Einpacken. Hallo, herzlich willkommen zurück bei mir auf Kitschwitsch. Heute machen wir ein weiteres Schweizer Rezept. Und zwar etwas Spezielleres. Wir sagen das immer, ich weiss es. Es ist wieder unser Star Cervelat dabei. Warum speziell? Das Rezept ist aus einer Kochgruppe. Das heisst Sennentuntschi. Und ich kenne nur den Sennentuntschi-Film. Und dann habe ich das mal gesehen, dass sie das Sennentuntschi richtig gefeiert haben. Und haben wir dann so die Zutaten angeschaut und gefunden, hey, mega einfach, mega wenig, eben, mega wenig Zeug, die man braucht. Und darum habe ich gefunden, es ist einfach wirklich so ein perfektes Sennen-, Alpen-, Schweizer Berg zur Nacht oder zum Mittag. Und eben, zu den Zutaten, man braucht wirklich wenig. Nämlich der Star Cervelat, den ich wirklich dank dem coolen Portal Farmi eigentlich wirklich jetzt einfach genau weiss, von was die Cervelat kommt. Weil das sieht man nämlich. Dann brauchen wir Nideln, Rahm, Bouillon. Und da konnte ich sogar aus der Schweiz Bouillon kaufen, von Morgan. Also wirklich, also es ist wirklich cool. Dann haben wir Hörnli und Zwiebeln, Schnittlauch und Käse. Käse von Waldsberg. AKA Ass of the World. Nein, weit weg. Also, aber auch Schweizer Produkt. So, jetzt gehen wir ab an die Kochstation, weil ich habe Hunger. Los! Als erstes tue ich jetzt mal hier die Cervelat-Stückchen anbraten. Ich habe ein bisschen unterschiedliche Stückchen habe ich so geschnitten. Ja. So, jetzt tue ich die Zwiebeln und den Knoblauch anbraten. Jetzt muss man die Hörnchen anbraten. Ja, man muss sie wirklich anbraten. Und jetzt kommt Bouillon. Jetzt tue ich den Rahm und die Cervelat rein. Jetzt ist das ein bisschen eingedickt und jetzt geht noch eine ordentliche Portion Käse drüber. Dann wird es nur noch abgeschmeckt mit Gewürz, also mit Pfeffer und Salz und so weiter. Und dann ist es schon fertig. Juhu! So, und fertig ist das Sennentuntschi. Und ich bin ja wirklich sehr, sehr gespannt. So, probieren wir. Habt ihr auch so Geschmäcker, wenn ihr so schmeckt, dass so wirklich so eine Kindheitserinnerung aufkommt? Das ist wirklich genau solches Essen, das ich esse, wenn ich im Fall 8 Stunden auf der Ski war, es verdammt grusig Wetter war, die Walliser Skischule einem den Hügel runtergejagt hat, obwohl es verdammt neblig ist. Dann kommst du heim, bist verschwitzt, stinkst und dann willst du duschen und genau so etwas essen. Es ist wirklich mega gut. Jetzt weniger etwas für den Hochsommer, aber für den Winter der absolute Burner. Schnell gemacht, günstig, also ein perfektes Camping- oder Ferienmenü und cool. Sennentuntschi, du bleibst bei uns erhalten. Bis gleich!